Unterbrechen furzt, hat man genug Gas gesammelt, um die Energie einer Atombombe darzustellen. Hallöchen, liebe Zuschauer, und herzlich willkommen auf Phoenix TV. Zuerst will ich mich bei allen bedanken, die meinen Kanal abonniert haben. Danke vielmals, Leute, danke für die Unterstützung, danke für die schöne und geile Kommentare. Ich bin echt überrascht, dass so viele Leute mitmachen und die Likes stimmen auch, ey. Danke vielmals, ihr seid einfach die Besten. Ich werde mir etwas überlegen für euch. Etwas Geiles, etwas Großes. Solltest du nun mein Video anschauen und du bist noch nicht Abonnent, würde mich freuen, wenn du meinen Kanal abonnierst, das Video teilen würdest, denn heute habe ich für euch 10 allgemeinen Fakten. Bitte beachtet, ist wieder ein Reupload. Es ist nicht so, dass ich die Videos einfach runterlade und dann wieder hochlade und ein bisschen drüber quatsche. Nein, die Videos werden von mir auch bearbeitet, auf den neuesten Stand gelegt, paar Effekten, paar lustige Szenen reingebaut und es würde mich wahnsinnig freuen, wenn ihr das Video teilt, denn es sind kuriose Fakten. Ich werde nicht viel verraten, schaut euch das Video an und danke vielmals an alle Zuschauer. Viel Spaß, euer Phoenix TV. Ich hab mir heute 10 allgemeinen Fakten und die sind richtig witzig, ihr werdet staunen und wie in jeder Folge ist die Fakt 1 die beste. Wir kommen nun zur Fakt Nummer 10. Fakt Nummer 10. Der kürzeste Krieg der Geschichte war zwischen Sansibar und England in 1896. Sansibar ergab sich nach 38 Minuten. Ich frage mich, warum. Oh mein Gott, die haben Waffen! Fakt Nummer 9. Wenn man einen Goldfisch im Dunkeln hält, wird er weiß. Und wenn man es in der Hand hält, wird er hart. Ist das dein Ernst? Ist das dein Scheiß Ernst, Mann? Weiter geht's. Fakt Nummer 8. Wenn man 6 Jahre und 9 Monate unterbrechen furzt, hat man genug Gas gesammelt, um die Energie einer Atombombe darzustellen. Fakt Nummer 7. Donald Duck Comics wurden mal aus Finnland verbannt, weil er keine Hose trägt. Und so am Rande, Donald Duck, wenn er baden geht, was trägt er? Ja, eine Badehose. Fakt Nummer 6. Mit dem Kopf gegen die Wand zu knallen, verbraucht man 150 Kalorien die Stunde. Ich fühle mich jetzt ein bisschen leichter. Fakt Nummer 5. Seesternen haben keinen Gehirn. Und jetzt wird mir einiges klar, warum Patrick so dumm ist. Hallo? Ich liebe Sie. Fakt Nummer 4. Man kann seinen eigenen Ellenbogen nicht lecken. Man kann es einfach nicht. Fakt Nummer 3. Über 75% aller Menschen, die diesen Video hier sehen, versuchen, ihren Ellenbogen zu lecken. Fakt Nummer 2. Urin leuchtet unter Schwarzlicht. Fakt Nummer 1. 50% der Bevölkerung haben noch nie ein Telefonat gemacht oder erhalten. Ich danke euch fürs Zuschauen. Das war's wieder einmal mit den 10 allgemeinen Fakten. Vergiss nicht, diesen Video hier zu teilen. Und ich habe auch noch eine Fanpage. Ich werde es hier für euch einblenden. Ihr könnt auf Gefällt mir klicken, denn dort seid ihr immer informiert, wenn die nächste Folge kommt. Ich find's geil, wenn ihr mich abonniert und dieses Video teilt, damit jeder sehen, dass auf einem guten Weg ist. Das war's wieder einmal von mir. Wir sehen uns wieder. Haut rein, Leute!